Bike Kingdom Games TV hier auf dem Cup auf der Lenzerheide. Heute wollen wir wissen, wie die Strecke hier hinten eigentlich so tönt. Also wenn man auf dem Bike hockt und runterfährt, das macht so so oder besser. Mal schauen, was die Fahrerinnen und Fahrer dazu sagen. I don't know. The top is like, and the rest is like. Really? It sounds really smooth up there. Yeah, the top is smooth because it's just grass and Yeah. soft dirt and slippery, so it's not too bad. The Enduro-like is actually pretty sketchy. A lot of roots everywhere, really slippery, and it's so high speed. So if you fuck up, you like. How does fuck up sound? Flat tire in the training. Where did it happen? Just at the top, on the off camber. So the new section? Yeah, I just hit a rock that I didn't. Did you hear the? Yeah, I just went kaboom. Wenn der Basil der obere Teil fährt, Ja. der neue Teil, wie tönt es bei ihm? Es ist so, echt so immer ein bisschen am Rutschen. So, dann muss ich ein bisschen, Scheiße. Redet er während dem Fahren? So für sich selber, glaube ich schon. What does the track sound like? Dann kommt ein Sprung und macht Und nachher macht das Ballon noch und dann bist du im Ziel. Wie tönt es da unten? im Ziel. Wenn du ins Ziel kommst? Also,